Weg von Ruhr Immer in viel zu unruhigen Nächten erscheinen mir Cäsaren, Könige. Päpste und andere Mordpuben, die nicht begraben sind, wie sie mich wohl finden, mit ihrer Lust auf mich und das Rad. Immer an sonnig, warmen, hellen Tagen bin ich unterwegs zu den Erdbeerfeldern. Ernte ich Gerste für den Eigengebrauch und lege Pipelines in die Stadt. Verliere die Angst vor dem Kalender. Bade in nasenfreundlicher Luft unter dem Blauhimmeldach. Unter unzähligen kurzlebigen Kometen. Da überhole ich mich selbst und bin nur noch mit diesen Weltraumreisenden Ideen unterwegs. Sollte ich mir schon folgen. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017